Das Fenster öffnet sich nicht mehr, hier drin ist es voll von dir und leer. Und vor mir geht die letzte Kerze aus. Ich warte schon der Ewigkeit, endlich ist es jetzt soweit. Da draußen ziehen die schwarzen Wolken auf. Ich muss durch den Mund tun, hinter die Welt. An's Ende der Zeit, bis kein Regen mehr fällt. Gegen den Sturm, er macht Grund entlang. Und wenn ich nicht mehr kann, denk ich daran. Irgendwann laufen wir zusammen. Durch den Mund tun, dann wird alles gut. Das war's nicht. Riding through the monsoon, beyond the world, till the end of time. Where the rain won't hurt, fighting a storm, into the blue. And when I lose myself, I think of you. Together we'll be grinding somewhere new. And nothing can hold me back from you. Through the monsoon, through the monsoon, through the monsoon, ooh, just me and you. I can't stop smiling. I can't stop laughing, my voice, I can't stop laughing. You wanna stop laughing? Auf Deutsch und auf Englisch? Ja. Erzähl uns von dir. Wie heißt du? Wo kommst du her? Ich bin Cecilia Kubi, ich bin 31. Ich komme aus der Nähe von Hamburg, genau da steht. Hamburg! Willkommen. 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 Ich finde es so geil, dass du das gemischt hast. Und du hast deine eigene Version daraus gemacht, was ich auch cool fand. Da waren echt ein paar Endlips bei, wo ich dachte, wow, wo gehen die denn hin? Geil. Du hast nicht die safe Nummer gemacht, sondern gesagt, okay, ich hau mal richtig einen raus. Und das ist das, was wir hier sehen müssen. Du hast so wenig Zeit nur. Ich fand's total geil. Mega, dass du Deutsch und Englisch gemischt hast, also. Danke schön. Oh mein Gott, du bist. Danke. Und Ronny liebt die englische Version sehr. Hat die vorhin am Backstage gesungen? Oh, yes, I do very much. This is my favorite song. I love this song. So much. Ich liebe deine Stimme. Yes, there was moments that were a bit ropey, but you brought it back. The amount of passion you put into that performance was electric. You could feel it in the room. Wir haben es alle wirklich hart abgefeilt. Ich frag mich nur, was wir noch für eine Chance haben. Ja, ich weiß, aber wir mussten uns umdrehen. At this point. Es war zu gut, um sich nicht umzudrehen. Richtig. Dankeschön. Du hast es gesteigert die ganze Zeit. Also, ich gehe davon aus, deine Wahl ist relativ sicher, wo du hingehst, aber trotzdem, es war zu gut. Shirin und ich haben uns angeschaut und gesagt, hey, was machen wir hinten? Why did you choose that song? Ja. Ich war selbst super überrascht, dass ich den Song genommen hab, tatsächlich. Woah. There's hope for us all. There's hope. There's hope. Ich war als Jugendliche ein Hardcore-Fan von euch. Ich fand euch so geil. Du redest in der Vergangenheitsform, das gefällt mir irgendwie nicht. Warte, warte, warte. Und ich wollte sagen, was ihr aus eurer Musik gemacht habt, ist einfach auch mega geil. Also, ihr seid auch gewachsen mit der Musik. Und als ich das auf der Liste gesehen hab, dachte ich so, ey, das wär voll fancy. Irgendwie. So ein Kindheitstraum, Jugendtraum. Wir können auch den letzten Kurs nochmal zusammen machen. Das Ding. Woah. Woah. Yes. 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 Oh, my God. Go, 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 go. Yes. Go, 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 go. Yes. We're to the end of time, where the rain won't hurt. Flight in a storm, into the blue. And when I lose myself, I think of you. Together we'll be riding somewhere new. And nothing can hold me back from you. Through them on soon. Through them on soon. Through them on soon. Through them on soon. Just me and you. though now. It's connected to life. Oh, it's connected to life. Oh, wow. that's not funorder. Wow. I'll do something else. Das war unglaublich. Ja, das war unglaublich. Herzlich willkommen bei Team Toll. Ich würde mal sagen, wir stellen die Frage trotzdem, aber ich glaube... Wir hoffen natürlich, dass du dich für unser Team entscheidest. Ey wirklich jetzt mal einen Scheiß beiseite. Du bist einfach ein tolles Talent und wir würden gern mit dir arbeiten. Du hast aber die Wahl zwischen wirklich fünf tollen Coaches hier. Ach komm Hamburg, ist da nicht noch was für Hamburg drin? Was wünschst du dir? Also ich wünsch mir einfach, dass ich viel für mich lernen kann. Ich mach halt eigentlich Alternative Rock mit Progressive. Hab ne Band. Cool. Ich persönlich sing halt ganz viele Genre, von Soul bis Pop, R'n'B, alles. Ich liebe alles so. Und deswegen würde ich halt gerne von den Menschen am meisten lernen wollen, die halt so in allem unterwegs waren und schon sind. Ich muss ganz ehrlich sagen, ich feiere euch alle Übers. Das ist so krass einfach. Jetzt mach mich nicht nervös hier. Cherie, du musst einfach... Oh mein Gott. Ronin. Giovanni. Das ist einfach... Ich muss natürlich sagen, klar, ich möchte natürlich zum Willen schauen. Ja! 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 Ich hatte kurz Hoffnung. Ich hatte kurz Hoffnung. Ich hatte auch ganz kurz. Ja! Na, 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 na. Na... Na, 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 na. Na! Cauch. Alex pantefl letzte Ausgust.